Da oben ist sie. Die Siemens Druckart FMS 438 auf der Grundschule in Troisdorf-Eschmar. Man hört ein bisschen, dass sie sehr schleift. Ja, also ganz genau weiß ich nicht, woran das liegt. Aber ja, montiert ist sie auf jeden Fall, wie man sieht, auf einem alten Schornstein. Und ja, das war's mit dem Video. Tschüss.